Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder die Yankee mit Let's Play Bioshock Infinite auf Pelzig. Jetzt gehen wir mal durch, wo wir ursprünglich hingehen sollten. Richtung Security, was aber hier eigentlich eher mal wieder Folter Geheimpolizei ist. Dann schauen wir mal, wie weit wir hier kommen. Salz ist immer gut. Und hier geht's weiter. Dahinter? Geht's dahinter auch weiter, oder? Ja, tatsächlich. Okay, Wardens Office. Da ist dann das Wärterbüro. Na, cool ist das schon. Aber erinnert ein bisschen an 1984 mal wieder. Wie so vieles hier irgendwie. Okay. Da ist der Schalter. Und hier ist noch ein Voxophon mit Elizabeth mal wieder. Was ich getan habe, lässt sich nicht ungeschehen machen. Ich kann nicht stoppen, was ich angestoßen habe. Aber vielleicht kann ich verhindern, dass es je anfängt. Er war meine erste Hoffnung. Jetzt ist er meine letzte. Na dann. Und? Rette Elizabeth. Runter und zu Elizabeth kommen. Alter! Ich habe schon gewusst, dass irgendwas kommt, weil es hat geschnauft wie Sau. Deswegen war es irgendwie schon abzusehen, dass das passiert, aber das war jetzt nochmal ein Schock. So. Es ist Abknallzeit, mein lieber Freund. Kopfplatzerzeit. Bring dich um. Dito. Und ich hab's auch wahr gemacht. Man sollte seine Versprecher erhalten, du Overall-Typ. So, oh Mann, ich habe echt mit sowas gerechnet. Ich habe diese Geräusche ja schon gehört, aber dass der unmittelbar so dicht hinten dran steht, habe ich jetzt nicht mit gerechnet. Deswegen so. Oh Mann. Ja, zum Schluss hat das Spiel doch nochmal so ein paar Horrorelemente aus der alten Bioshock übernommen. Es könnte es auch, wenn es wollte, aber irgendwie wollte das Spiel nicht so wirklich in den Horrorbereich reingehen. Ist auch in Ordnung so. Aber so ein paar Elemente ist einfach nett. Das erinnert so ein bisschen an die ursprüngliche Bioshock. Das finde ich ganz nett so. Okay. Habe ich das nicht mitgenommen? Ich wollte es aber mitnehmen. So. Dann nehme ich es halt wieder mit. So, na dann. Sag ich dir mal hallo, mein Freund. Und Köpfchen ab. Und noch ein Köpfchen ab. Und noch eins. Ah ne, doch nicht. Bei dem leider nicht. Ups. Ach so. Ui. Jetzt setz aber auf. Ups. So, bitte stillhalten. So. Gut. Ja, fast. So. Gut, das war's erstmal mit euch. Geburt der Seele. Aber manchmal steht der Geist ihr im Weg. Ich glaube, ihr habt alle gar keine Gibt der Seele. Geist nicht nach, muss man ihn jeder Version seiner selbst aussetzen. Entweder gibt er dann nach, oder er wird auf ein Nichts reduziert. Genau. Oh, da ist noch ein Voxophon entstanden. Sag mal was. Morgen kommt die Leine ab, denn all das muss einmal ein Ende haben. Aber selbst wenn ich den Siphon zerstöre, werde ich stark genug sein, um alle Türen zu sehen und diejenige zu öffnen, die ich mir aussuche. Und wenn ich ihn herhole, wer kann sagen, ob er gegen die Monster bestehen kann, die ich schuf? Tja, das werden wir sehen. Okay, dann lieber erstmal der Revolver. So, jetzt bin ich mal gespannt, was das für Elizabeth ist. Ob das die 6 Monate danach Folter, Gehirnwäscher Elizabeth ist. Oder ob das unser gerade frisch entführte Elizabeth ist.
Ihr Witter. Ein Riss? Was ist das? Warum fragen Sie was? Die wahre Frage lautet wann? Lebt, lebte, wird leben. Stirbt, starb, wird sterben. Oh Mann. Ist er das? Scheint so zu sein, ja. Tatsächlich. Das operierende Theater. Oh ja. Hier ist alles irgendwie ein bisschen Theater. Oh, bitte lass es kein Bosskampf sein. Ich will nicht gegen sie kämpfen. Leiten die Irren das Irrenhaus. Sie hören nicht mal mehr auf mich. Ich kann nur zusehen, wie sich das, was Oh, ich sie ist- in Bewegung gesetzt habe, Sie ist älter. seinem Ende entgegentreibt. Ich brauchte meine ganze Kraft, um dich herzuholen. Elizabeth, ich verstehe nicht. Ich hab dich schreien hören. Ich wollte dich holen. Sind wir... Hier, nimm meine Hand. Sie ist aber älter. Sie sieht aus, als wäre sie 60 plus Grad. Ja, 60 jetzt vielleicht nicht, aber 50 plus. Ja. Sie ist wirklich alt. Wow. Der Spross des Propheten wird den Thron besteigen und die Berge der Welt in Flammen hüllen. Wow. Sag, was du willst über Comstock. Er war ein höllisch guter Wahrsager. Nicht die Folter hat mich gebrochen. Alter. Auch nicht die Indoktrinierung. Es war die Zeit. Die Zeit vernichtet alles, Booker. 1984. Selbst die Hoffnung. Ich wollte kommen. Songbird. Er stoppt dich immer. Alter. Ich hätte einen Weg gefunden. Nein. Es ist zu spät für mich. Ich habe dich zu deinem Besten hergebracht. Zu Alter. euer beider Wohl. Hier. Oh Gott, habe ich gerade Gänsehaut. Also im Jahr 1984, dahin ist das Empire State Building, attackiert Columbia mit seiner prähistorisch anmutenden Technik mit Zeppelin und Pipapo. New York 1984. 1984, dann muss Elizabeth zu dem Zeitpunkt ja schon weit über 80 sei. Oder, na, über 80 jetzt nicht, aber ja doch, um die 80. Über 80. Was ist das? Es ist für sie. Sie wird es entziffern. Was steht da? Es ist ein Hinweis, Was für ein Hinweis? wie man nicht ich wird. Oh. Oh Gott. Also jetzt helfen wir schon Parallelexistenzen von Elizabeth, damit ich ihr helfen kann, damit sie nicht so wird. Das Wort des Propheten. Und dann so totes Vögelchen. Oh. Ich bin zurück. Ja. 1912. Bevor sie... Es ist noch Zeit. Elizabeth! So. Sind sie gerade dabei, sie zu foltern oder was? Ja. Operationssaal. Was machen Sie mit ihr? Lassen Sie sie! Ah, du aber. Wie sagt man in solchen Lagen? Leider zu spät. Das sehe ich ein bisschen anders als du krankes Schwein. Ja, was muss... Ich muss da rein. Vielleicht, wenn ich diese Maschinen oben stoppe. Ja, dann halt man diese Scheißdinger doch mal auf. Schalte die Maschinen ab. Ja, die sind gerade bei, sie zu foltern. Das wollen wir doch mal schleunigst unterbinden. Hören Sie diese Schreie in der Wind? Das ist das Resultat Ihrer Einmischung. Sie haben meine Tochter in Versuchung geführt. Sie Oh, ist Mist. nicht Ihre Tochter! Vielleicht nicht jetzt. Aber glauben Sie mir, sie wird es sein. Oh Mann, du kranker Bastard. So.
Huiuiui, wie schnell der hier noch lädt. Okay. Präzisionsgewehr haben wir jetzt auch wieder. So. Wenn jetzt noch so ein Automat. Gut. Okay. So. Gut. Und wieder ein bisschen Zeit für Kopfexplosions-Action. So, da können wir wahrscheinlich später dran. Wenn wir Elizabeth wieder bei uns haben. Vermute ich mal, dass wir durch hier gehen können. So. Sieht dann hier aus. Knacken nicht möglich. Elizabeth ist beschäftigt. Ja, das ist nett. Die Aussage finde ich sehr nett. Elizabeth ist beschäftigt. Die wird ja auch gerade nur hier gerade schier zu Tode gefoltert. Aber ja, das kann man wohl als beschäftigt bezeichnen. So, wie sieht es dann hier aus? Dämlicher Soldat. So, im Ersten Weltkriegsstil. Okay, dann hier hoch. Mal ein bisschen die Maschine demoliere hier. Ach. Du kranker Bastard. Ist das ein Schwarz? Nee, das sind nur Gummihandschuhe. Du kranker Bastard von einem Folterknecht. Scheiß drauf. So. Einen der Generatoren abgestellt, wenn wir sie nicht sedieren und den anderen abstellt. Wir sedieren sie nicht. Also sie ist anscheinend immer noch beschäftigt, so wie es aussieht. Lass mich durch den Mistkeller, der schlag dich tot. So. Da müssen wir auch noch hier. Das war wohl da, wo Comstock war, ne? Wobei, ich würde nicht riskieren wollen, dass der Typ nochmal zuschlägt. Deswegen. So. Sorry, aber ich will nicht riskieren, dass der Typ das einfach wieder einschaltet. So. Nur weil ich unnötige Gnade in dem Fall gezeigt habe. So. Dann hier weiter. Eigentlich auch ganz lustig, wenn man das so bedenkt. Man geht hier. Und ja, ich lass dich leben, geh wieder zurück. Ah nee, du könntest ja der Hebel auch wieder ziehen. Zack, einfach wieder Kopfschuss und weg ist er. Okay. Das war Endgenerator. Da können wir nichts machen. Okay. Von Doc. Gnade ist Sachen des Herrn. Das sehe ich ein bisschen anders. Naja, wobei, nachdem ich jetzt den andere einfach so sinnlos umgelegt habe, könnte man das durchaus sagen. Aber das klingt noch irgend so ein Patriot wieder. Oh ja, ja. Sogar die edle Comstock-Version. Das war sogar die edle Comstock-Patriot-Version. Hey. So. Das habe ich ja gerade gemacht, in der Rücke geschossen. Ah, scheiß drauf. Alle hopp. So. Ja, das sind jetzt die ganz dick gerüstete. Aber so allmählich geht uns auch hier die Munition aus. Ah, da muss ich wahrscheinlich... Ah, okay. Dann war das so einfach. Du hast nicht mehr viel Munition, such neue. Und... Joink. So. Bei sowas ist immer Munition da. Und Hebel. Jetzt hört das mal auf mit dem Foltern hier. Der Drecksäcker. Wow. Was macht sie dann jetzt wieder? Oh. Ein kleiner Tornado hier rübergeholt. Mit dem Riss. Befreie Elizabeth.
und die Typen einfach in den Tornado gejagt. Sah ein bisschen aus wie aus dem Zauberer von Oz. So, jetzt ist nur die Frage, wie komme ich dann durch hier? Gibt es so einen Mittelweg, wo ich durch kann? Hier? Ah ja, da kann ich mit Elizabeth dann wieder durch. Genau. Sau gut. Aber dann wird erst einmal hier nochmal... Okay, so Eva kann es als mal sein. Die direkte Generatorzugänge waren direkt da in der Halle nebeneinander. Okay, dann holen wir uns erstmal die Clay wieder. Habe ich wieder meine wertvolle Supporterin. Sieht ja aus, als hätte sie auch die Time of her life gehabt. Das Overdale soll sie dann auch wieder anziehen. Nicht nur im Korsett. So, bitteschön. Ich bin bei dir. Alles okay. Okay, ich krieg das wieder hin. Uah. Bereit? Tu's einfach. Ja. Wow. Ja, sieht auch aus, als sät's weh durch. Komm, hilf mir. Ich Ja. glaube, jemand wollte, dass du das kriegst. Jemand vor Was allem. ist das? Lies es. Ja, binde Dein das Traum Korsett. über New York wird wahr. Und ich bin es, die... Durch sie kommen wir an Songbird vorbei. Wir suchen uns ein Luftschiff und hauen ab Booker. nach Paris, Elizabeth. Du wolltest doch immer Wir nach... gehen nicht. Denn wir werden Comstock finden. Warum? Du hast gesehen, wozu er mich macht. Das lasse ich nicht zu. Und was dann? Willst du ihn töten? Willst du jetzt moralisch werden, Booker? Du vergisst, ich kenne dich. Ich lasse nicht zu, dass du ihn umbringst. Wirklich? Booker? Wie willst du mich davon abhalten? Gar nicht. Weil ich es nämlich für dich erledigen werde. Okay, der ist halt ein Salat. Trophäe erhalten in Kupfer, höhere Bildung. Oh Mann. Nee, aber das Outfit ist durchaus sehr edel, was er dort trägt. Gefällt mir ganz gut mit dem Korsett und dann dort drüber die Jack. Sieht auch aus, als wäre das Samt. Also durchaus sehr edel, was er dort trägt. Aber jetzt sieht es auch wieder sehr stark mitgenommen aus. Ich meine, klar, nachdem sie jetzt gerade so Suchen wir also den Propheten. gefoltert worden ist, ist das auch Comstock verständlich. ist draußen. Die Hand of the Prophet. Hinter ihm. Woher weißt du das? Ich bin ja schon eine Weile hier. Wie lange? Lang genug. Geh nach draußen und such nach Comstocks Ich Flaggschiff. hoffe, Comstock hat gekriegt, was er von mir wollte. Aber erst einmal, Nicht lange was davon haben. Elizabeth ist gerade nicht Hier beschäftigt. ist ein Schloss. So, Mal sehen. ich will nämlich die Infusion haben. Bitte sehr. Dankeschön. So. Okay, jetzt machen wir das Ganze mal ein bisschen anders. Ich will eher Mana haben, also Salz will ich erstmal aufpumpen. Falls ich dann noch zufällig die noch Infusion finde sollte, dann ist dann das Schild zum Schluss dran. Perfekt. Genau, perfekt. Das wäre Dr. Harrison Die Powell. Prozedur sollte uns sehr helfen bei den Problemen, die wir mit der Kleinen hatten. Sobald das Gerät implantiert ist, führt jeder Versuch ihrerseits, den Status zu verändern, zu einem äußerst schmerzhaften Elektroschock. Toll. Pavlov brachte Hunde zum Sabbern. Wir bringen ein Lamm zum Weinen. Ja, toll. Ich höre schon richtig, wie dem dabei einer Abgange ist, als er hier das Voxophon besprochen hat. Kranker Drecksack. So. Dann hier und hier rüber. Das müsste man mit einer Haarnadel aufkriegen, weil es natürlich mal wieder normales Gebiet Lass mir das ist. mal ansehen. Richtig. Na klar. So, sehr schön. Bitteschön. Das kriegen wir easy. Arne hopp. Ja. Sie tänzelt aber immer noch rum. So. Zack. Das ergibt keinen Sinn. Alles hier ist eine Chiffre, die ich verstehe, bis auf dieses Symbol. Das ist ein Käfig. Ja. Hat sie etwas darüber gesagt? Nein. Wahrscheinlich bringt Songbird wieder in seinen Käfig zurück. Hoffen wir es zumindest, dass es dafür steht. Die Hand of the Prophet. Comstock hat mehr getan, als sie zu foltern. Er zieht sie auf seine Seite, aber das werde ich nicht zulassen. Naja, auf die Seite ziehen dürfte jetzt eigentlich nie der Fall sein. Weil sie gehört ja wieder zu uns jetzt. Aber, ihr liebe Leid. Steht mal Sache. Wir sehen uns morgen wieder. Und ich mache jetzt hier erstmal meinen Cut.
Interessanterweise, was ich auch noch bemerken wollte, ist die Sache, dass diese Parallel-Elizabeth uns da helfen konnte. Das heißt anscheinend, dass sie wohl, obwohl sie hier brainwashed worden ist und obwohl sie die Anführerin von Columbia war, bis sie weit über 80 war offenbar, scheint sie wohl ihr Kraft eingebüßt zu haben und dann sozusagen gesammelt zu haben, dass er dann zum Schluss nochmal mit letzter Kraft Booker nochmal holen konnte, um sich zu retten mit Unaach und um das Ganze geschehen zu machen. Interessant die Sache wieder. Interessant, wie das alles so funktioniert, aber irgendwie auch unnötig kompliziert, dass man so parallel ist. Du Ei wirft, wie ich finde. Gebt doch mal bitte Bescheid, ich habe das jetzt extra nochmal besprochen zum Schluss aus meiner Sicht der Dinge, weil mich mal interessieren wird, was ihr dazu sagen. Gebt mir doch gerade mal in die Kommentare Bescheid, was ihr so davor halten. Es lädt mich interessieren und wir sehen uns dann morgen wieder. Also machen's gut und bis morgen dann wieder. Iron Yankee.